Tja, nach einem langen Tag beim Camping ist es immer schön, sich bei einem hübschen Lagerfeuerlied zu entspannen. Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam, bam. L-A-G-E-R-Feuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. L-A-G-E-R-Feuerlied. Thaddeus! Nicht schlecht! Und darum, singt es doch einfach mit! Oh yeah! In seinem Sprung versucht SpongeBob den Bananeneis-Flipflop mit 2 Stielen. Und jetzt völlige Ruhe, bitte. Ich will Eis am Stiel! Perfekt eingetaucht. Und geröstete Mandeln, das überrascht uns. Er hat ihn gestanden. Und sehen Sie sich diese gleichmäßige Glasur an. Mach's besser, Rosalie. Mandeln? Verdammt, gar nicht schlecht, aber ein bisschen zu hochgestochen für die Leute hier. Er glaubt wohl, er ist was Besseres. Besser als du. Jetzt geh da hoch und zeig ihm, wie der einfache Mann seine Milchspeise-Eisprodukte zubereitet. Patrick greift auf einen Traditionssprung zurück. Die einkugelige Erdbeerwaffel mit Schokodip. Sehen Sie sich diese Konzentration an. Oh, das Eintauchen war etwas ungenau, aber diese Form perfekt. Was sagst du jetzt, Mandelschnösel? Wart's ab, Schokoproll, wir sind noch lange nicht fertig. Das glaubst du, aber wir sind noch lange nicht fertig. Also gut, Leute, hat jemand von euch schon mal ein Musikinstrument gespielt? Zählen Folterinstrumente auch? Nein. Ist Mayonnaise auch ein Instrument? Nein, Patrick, Mayonnaise ist kein Instrument. Meerrettich ist auch kein Instrument. Wunderbar, niemand hat Ahnung von Musik. Aber das macht nichts, schließlich habe ich genug Talent für euch alle. Tja. Wann gibt's denn was zu essen? Aufgehorcht? Versucht mir nachzuspielen. Die Blechbläser bitte. Gut, und die Holzbläser. Und die Pauker. Ich hätte es eigentlich wissen müssen. Jungfrau Mann und Blaumarschbube in Fleisch und Blut. Hey, wer sind denn die? Reparieren die endlich den Fernseher? Was wollt ihr denn? Sind Sie Meerjungfrau Mann und Blaubarschbube? Tja, das waren wir mal, aber inzwischen sind wir im Ruhestand. Aber das geht doch nicht, es ist Böses im Busch. Was? Böses? Böses! Blaubarschbube! Komm schnell! Ich hab das Böse! Ich hab doch nur gesagt, es ist Böses im Busch. Das Böse!